Florian, het is maar witte, ik word van Lagerhaus. Oké, okay. Du kennst nicht gar die Lagerhaus, wie du schon. Nein, nein. Du musst dir vorstellen, ist einmal ein Bauer zu einem Lagerhausvertreter gegangen und hat gesagt: Du, ich möchte mir einen Traktor kaufen bei dir. Ich hab da kein Problem. Nein, ich möchte mir einen Traktor kaufen, wenn er kein einziger anderer Bauer hat im Büffel. Hat der Vertreter gesagt: Kein Problem, zahl's Bauer. Wo man dann gespielt wird, ja. Machst du den Lagerhausvertreter, oder? Verkäufer. Ich mache ihn Vertreter, ja. Verkäufer, dann mache ich den Baum. Nein, dann ich noch gleich mal. Ja, wir haben gut geklebt. Genau, sehr klar. Und gleich schon geschlossen. So. Servus, Huberbau. Ja, grüß dich, servus. Wie geht dir? Alles gut? Passt? Ja, so passt es, aber ich suche da einen Kreisel her. Ein Kreisel her? Der Alte ist ja da schon so weit, dann ist Kleiderheide ganz gut, Schätz. Wird ganz gut, ja? Ein guten, ne? Und ja. Was preismäßig? Ja, 14.000 Euro, muss man schon geben. Ja, okay. Den Traktor brauche ich nicht dazu. Nein, nein, ohne 14.000 Euro, das ist ja gescheit, ich gehe mit der Gabi noch mal fort. Ja, oder mit der Bayerin. Ja, 14.000 Euro. Kannst du da wieder irgendwas weglassen? Ja. So, noch ein schönes Liebesgedicht. Du bist wie das Fettauch in meiner Suppe und am Wäschlein die Gluppen. Du bist wie ein Neuschnee im September und wie ein Sonnenbrand im November. Du bist wie mein Unkraut im Garten, die zum Zupfen kann ich gar nicht erwarten. Du bist wie das Loch in meine Suppen und wie der Glauben für die Glocken. Wie ein Vernerbt für die Schalen und bist mit nichts zum Dazahlen. Du bist wie der Gummi von meinen Stiefeln und wie ein Scherzl an deinen Küfe. Wie von meinem Johnny der Diesel und dem Bachbett des Kiesel. Du bist wie die, von meiner Jausen des Sackel und den Kreuz von den Hachel. Du bist aber auch wie der Speck auf meinem Brot. Bist du wie da, wenn ich bin in der Not. Weil ohne dich war alles aus. Du bist und bleibst mein Lagerhaus.